Herzlich willkommen in SigridsStempelstudio. Ich bin Sigrid und freie Demonstratorin bei Stampin Up. Ich zeige euch heute, wie ihr diese Schleife ganz schnell und einfach machen könnt. Die Schleife ist ohne gesonderten Knoten und dadurch etwas dünner, sodass diese Karten keinen extra Porto kosten. Ihr braucht dazu ein beliebiges Band. Ich habe hier geripptes Band in Himbeerrot. Ihr formt dieses Band zu 2 Schlaufen und diese beiden Schlaufen werden dann ganz einfach verknotet. Dann müsst ihr die Schleife noch schön festziehen und in Form bringen und dann könnt ihr sie nach euren Bedürfnissen zuschneiden. Schön, dass ihr wieder dabei wart. Bis zum nächsten Mal.